Machst du Musik, Schatzi? Okay. Go! Umziehen von Darmstadt aus. Mhm. Das war halt auch für ihn erstmal krass, weil alle Unsicherheiten weg waren. Wie fühlst du, mein Schatzi? Oh, schön. Und? Feiertag. Keine Arbeit. Mein Bruder ist da. Du bist da. Familie ist da. Alles cool. To you. Wo ist dein Anzünder? Wie geht's es? Ja. Sehr gut. Familie ist hier. Ich habe Tee. Aha. Ich spiele Playstation in Berlin, aber in Frankfurt. Ja. Und bald essen wir. Cool. Einfach alles, oder? Hier ist ein Messer, ja. Dann machst du nur sauber jedes Stück und dann hier und dann schneiden wir draußen. Okay. Nur die Paprika, wir lassen nur so. Mhm. Okay. Super. Wie Maschine. Oh ja, sieht gut aus, aber wofür? So, was brauchen wir noch? Das ist Messer, das Olivenöl, dann Salz, hol ich noch Pfeffer. weißt du? Mhm. So. Jetzt machen wir nur. Oh je. Immer, immer. Hast du wieder geschissen? Gut, okay. Genau, voilà. Gut. Grill time. Noch nicht fertig? Doch, das ist überall Blut, das siehst du ja. Boah, es wird so heiß, Alter. Ich will noch ein letztes Mal Ja, gönn dir. mitnehmen. Gönn dir. So. Alter, das ist so heiß. Ei, ei, ei. Oh ja, das reicht. Ach, das geht noch, oder? Geht nichts über Holzkohle, Alter. Da richtiges Feuer. Das macht schon noch ordentlich noch mal Flair, wenn man so einfach richtiges Feuer zum Grillen benutzt.
Schön. Haben wir gut gemacht, Gerhard. 꽃게만. Noch einmal. Alles klar. fertig? Ja. Dann. Nicht noch nicht. Noch nicht. Okay. Am Ende, letztes Mal. Finale Zerstörung. Ja. Kaputt. Okay, fertig? Ja. Da. Ja. Guck mal. Yay, so Das gut. reicht. Aha. 2021, erster Grill. Vegane Wurst. Vegane Wurst. Sieht so gut aus. Gemacht aus. Aus was ist das gemacht? Willst du einstechen? Es ist gemacht aus Sojaprotein. Sojaprotein. Das riecht richtig krass nach Wurst. Oh, Ja, gut. Boah, ich krieg Hunger, Alter. Mhm. Let's do this. Let's do this. Next. Bin gespannt. Wo kann ich die Spieße erstmal hin tun? Hier hin? Oder soll ich einen neuen Teller holen? Wow, Oh, so schnell. ja, das Feuer ist halt stark. Die man überwinden muss, wenn man auf die Grüne geht. So, was machen Hast du einen Auftritt? Nee. Tu was, Schatzi. Trotzdem damit du was machst. Yeah. Letzte. So opener. Für Bier. Cool, Schatzi. So gut gemacht. Jemand gut machen, da immer ich wie dir. 5-Sterne-Hotel Ja. in Seychellen sieht das auch nicht anders aus. Genau. Für Sie alles da. So. Das Ketchup oder nicht? Dann hast du Ketchup mitgebracht? Ketchup ist oh, ja, der ist hier. Okay, gut. Die ganze Soße ist da. Sehr gut. Perfekt. Nudelhaltchen. Ja, wir können. Ja. Wo willst du sitzen, Schatz? Hier neben dir. Ja? Aha. Eltern Gerrit, wir hier, oder? Schön. Was sieht? Sag, guten Appetit. Was ist da hinten? So los? Gemüse, alle Gemüse. Oh ja, habe ich vergessen. Gemüse. Kommt das auch rüber, oder was? Schöne Gemüse. Ist doch genug Platz, ist der richtige Platz. Ich hab's doch. Aha. So, okay. Los Sehr geht's. gut, los geht's. Guten Appetit. Guten Appetit. Ich denke, das ist schon gut.
So nah an. Jetzt geht's hier richtig rund. Oh, Wirklich zum ich glaube, Das ist nicht die richtige Zeit, oder? ja, Moment, warten hier. Hä? Das ist schon okay. Hier Ui, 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 ui. muss schon knusprig werden. Hier. Die Flammen. Oh my God. Das ist einfach so heiß. Damit dem Feuer hier Abstand nehmen. Also wenn eine Böe kommt. Das ist ja irre, das Feuer. Boah, das ist ein richtiger Kamin, den du da jetzt gebaut hast. Ja. Boah, es ist echt sauwarm. Muss das wegkippen. Nee, schon okay. Ich glaube, mehr brauche ich nicht. Richtig warm. Siehst du? Ja, knusprig. Voll nicht Neues. Nein, nein. Nina, das reicht. Nicht so ein Profi. Das reicht. Keine Angst, einfach hier. Komm mal meine Hand. Danke, Schatz. Okay, jetzt kannst du loslegen. Aber jetzt einen ordentlichen hier. So einen richtigen Lagerfeuer-Marshmallow. Hier ein bisschen näher ran und dann gib ihm was. Lecker. Oh, das wird ein schwarzer Marshmallow. So. Oho, oho, oho. Jo, jo, jo. Nur mein Marshmallow nicht. Man kann gar nichts sehen, oder? Dann noch ein bisschen. Wow. Man kann alles sehen. 20 Meter hoch. Wow, so groß. Das sieht echt ein bisschen seltsam aus. Ja. Da sind sie, haben wir gerade von denen gesprochen. Genau, ne? Unbemanntes Fluchobjekt. Man kann nicht sehen. Unbekannt. Nee, geht nicht. Gib mir ein Tee, Opa. Okay, gib mir einen Tee. Over. Gib mir ein Tee, bitte, Opa. Was? Camilla bittet, Opa. Kamillentee. Oh, das ist schlecht. So, okay. Aha. Ah, cool. Das ist okay alles. 첫 번째 밤 텐트에서 자보는 지금은 따뜻한데 밤이 어떨지 모르겠네. 하나도 안 보이잖아. 오. Warm genug? 봤지, 국내? Das ist so hell, Schatzi. 야, 이거 봐, 비디오. Hey, so hell. Das habe ich beim Alnatura gekauft. Hat ihr auch Alnatura? Bestimmt. Vielleicht. Alnatura. Oh ja, ja, ja.
Petersilie. Petersilie, ja. Koriander. Ja, Aber mehr ich habe Pulver Koriander. da rein. Das ist alles okay. Das macht nichts. Das ist ein Pickel. Glas. Ah, hier. Ja, das Glas Fleisch. Können wir da lang gehen? Gerrit oder wo lang? Jetzt hier geradeaus laufen, wenn ich hier den Weg durchführe. Aber nicht so schlimm. Wie auf der Farm. Oh. Komische Geräusche. Aber es ist sehr groß, oder? Großer Vogel, glaube ich. Größer. Ist aber irgendwas durchgefahren, siehst du das? Plötzlich. Ich weiß. Oh, Schlange! Ich hab Angst. Geht ja, ne? Wie heißt es? Sonnenblumen. Noch nicht fertig. Was? Ich wollte meins machen. So besteht Plätze. Cool. Cool. Oh. So gut, oder? So kompakter. Ein bisschen schwarz. Aber so gut, glaube ich. Weißt du, wie heißt das? Pfannkuchen. Nein. Doch. Kota. Kota. Jetzt macht das Spaß? Ja, so. Sehr. Okay, erst einmal. Oh yeah. Okay. Oder? Heiß, heiß, heiß. Mm. Lecker? Mhm. Hast du mit Soße gegessen?